Heinrich Frauenloh, Walter von der Vogelweide, Hölti, Hölderlin, wo seid ihr? Sind eure Samtwamse von den Schaben zerstückelt? Hat eure Locken der Sturm zerzaust? Hier stehe ich, 17-Jährige, am Balkone der Landvilla, nachts im offenen Nachtgewande, bereit, meinen Haarkamm hinabfallen zu lassen, dass ihr ihn an eure Lippen drücktet und voll innerer Gesänge dahin wandeltet in die dunklen Straßen. Wo seid ihr, Träumerische, von uns Träumende? Meine Herren, ich tanzte heute nachmittags auf der Wiese im alten melancholischen Herzogsparke, tanzte und hielt mein Kleid mit beiden Händen. Werden Sie bitte davon träumen heute nachts, dass ich auf der Wiese im alten melancholischen Herzogsparke tanzte und mein Kleid mit beiden Händen hielt? Will niemand heute nachts davon träumen? Träumet, träumet davon, Traumlose. Höret, ihr Herren, ich tanzte heute nachmittags auf der Wiese im alten melancholischen Herzogsparke, splitternackt. Und ich hielt kein Kleid in meinen Händen, denn ich hatte keines an und war nackt. Träumet davon, Traumlose. Ah, Verdammte, hört! Ich saß in meiner Stube, spielte und sang Grieglieder. Da kam der große Hund des jungen Grafen, kloch, kroch unter das Klavier, unter mein Kleid und leckte meine Knie. Träumet davon. Elender, Elender, da hast du mich ganz, ganz. Aber träume davon, ich flehe dich an, wenigstens heute und morgen nachts. Aber er träumte nicht davon, sondern schlief fest und tief wie ein sattes Tier.